Mit einem Geräuschgefäss kann man richtig trommeln und ein richtiges Konzert machen. Ich zeige einmal eins. Also wenn ich es nur mit den Fingern mache, mache ich Rochichi, Rochichi, Rochichichichi, Rochichi, Rochichi, Rochichichichi. Jetzt, wenn ich das mit einem Tüchli auf den Tisch tue und wenn ich zwei Kölleli nehme, die kann ich Rochichi, Rochichi, Rochichichichi, Rochichi, Rochichi, Rochichichichi. Wenn ich hier drauf tue, tönt das eben anders. Und wenn ich jetzt hier aus der Küche noch so eine Plastik drauf tue, dann gibt es wieder andere Musik. Die macht Rochichi, Rochichi, Rochichichichi, Rochichi, Rochichi, Rochichichichi. Und wenn ich jetzt noch zum Beispiel eine Pfanne nehme, dann gibt es wieder einen anderen Ton. Rochichi, Rochichi, Rochichichichi, Rochichi, Rochichi, Rochichichichi. Oder wenn ich jetzt noch ein Glas nehme, dann tönt es noch einmal anders. Das tue ich nur mit Stillen. Rochichi, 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 Rochichichichi, Rochichi, Rochichi, Rochichichichi. Oder wenn ich jetzt noch eine Plastik nehme, dann tönt es noch einmal anders. Jetzt tue ich wieder mit dem Kölleli vorne. Rochichi, Rochichi, Rochichichichi, Rochichi, Rochichi, Rochichichichi, Rochichi, Rochichi, Rochi, Rochi, Rochichi. Ist doch wunderbar. Rochichi, Rochichi, Rochichichichi, Rochichi. Ist das nicht wunderbar?